Herzlich willkommen auf dem Liederkanal. Heute geht es um ein ganz bekanntes Lied, Es klappert die Mühle am rauschenden Bach. Eigentlich geht es um zwei Lieder, weil sie beide eine Gemeinsamkeit aufweisen, nämlich beiden ist dieselbe Melodie eigen. Es klappert die Mühle am rauschenden Bach. Der Text stammt von Ernst Anschütz aus dem Jahre 1824. Im Jahre 1830 hat er es dann veröffentlicht. Dieses Lied, dieser Text besingt das Müller- und das Bäckerhandwerk. Eben das Korn wird zu Mehl gemahlen und dann zu Brot gebacken. Schon in der ersten Strophe gibt es einen Bezug zum Vaterunser. Also der Glauben hat im Prinzip als Lebensbereich in Volksliedern auch seinen Platz. Nicht? Hier steht am Ende der ersten Strophe: Er, also der Bäcker, mahlt uns Korn zum kräftigen Brot und haben wir solches, so hat's keine Not. Unser täglich Brot gibt uns heute, nicht im Vaterunser. So, Anschütz hat eben hier die Melodie von Es ritten drei Reiter zum Tore hinaus verwendet. Diese Melodie ist im Jahre 1770 entstanden und die Töne sind dieselben, aber es gibt musikalische Ausdrucksmittel, die wir hier wiederfinden, die bei beiden Liedern entsprechend verschieden sind. Klar, bei Reitern, die aus dem Tore heraus reiten oder zum Tore herausreiten, erwartet man vielleicht eine Imitation des Trabes und als zweites vielleicht noch, wenn jemand geht und Abschiedsschmerz und sowas. Ja? Und alles finden wir schon in der ersten Zeile der Melodie wieder. Während wir bei Es klappert die Mühle am rauschenden Bach vermuten, dass wir eher das Klappern der Mühle in irgendeiner Form wiederfinden. In der Melodie, mit denselben Tönen. Das ist ganz interessant zu beobachten. Also Es klappert die Mühle am rauschenden Bach klingt so. Also wir haben gleichmäßige Achtel und am Ende noch so ein perkussives Element. Klipp, klapp. Während die gleiche Melodie bei den Reitern ganz anders klingt. Ja, aus den gleichmäßigen Achteln ist hier ein leicht punktierter Rhythmus geworden, um eben den Trab der Pferde zu imitieren. Und zum Schluss eben nicht klipp, klapp, sondern ade. Klingt ein bisschen, es schwingt so ein bisschen was Wehmütiges mit, weil es auch im Text am Ende der ersten Strophe heißt, scheiden und meiden tut weh. Genau, also wenn man sich verlässt, das war damals nicht anders als heute, dann macht das was mit einem. Ja, interessant war mir für heute festzustellen, dass ein und dieselbe Melodie mit verschiedenen Ausdrucksmitteln völlig verschiedenartige Texte transportieren kann. Und das ist ja auch das Interessante beim Strophenlied überhaupt. Wenn es gut ist, wenn das Strophenlied gut ist, wenn die Melodie tragfähig ist, dann kann sie völlig verschiedene Inhalte verschiedener Strophen transportieren. Dann hat auch der Sänger, wenn er zum Beispiel nicht einfach ein Volkslied singt oder so, sondern wenn er vielleicht ein Sänger ist, der ein Volkslied auf der Konzertbühne singt, gibt es auch die Möglichkeit, dieselbe Melodie so zu gestalten, dass sie den Text der jeweiligen Strophe einfach transportiert und trägt. Ich spiele wieder zwei Strophen, aber nicht von den Reitern, sondern von der Mühle. Soweit ganz kurz für heute. Bis zum nächsten Mal.